Bei der traditionellen Akropolis-Rallye in Griechenland. Los! Rechts 3, in links 5 und rechts 5. Bodenwelle, dann links 2, in rechts 3 und links 2. Öffnet sich 3, lang. Links 2. Hinter kleinem, auf Kuppe, 40. Rechts 2, in links 3. Dann links 2, scharfe Kurve 2, öffnet sich. Und 40, links 2, schneiden. Rechts 3. Und links 3, Verengung, in links 2. Fahrnadel rechts, Handbremse. Rechts 2, Abhang außen. Dann links 3. 80. Rechts 5, scharfe Kurve 4, schneiden. Dann rechts 4, in links 4. Rechts 4, Verengung, in links 3, auf Kuppe und links 4, lang. Rechts 3, Bäume außen. 200, Bodenwelle, rechts halten. Links 3, schneiden. 40, Haarnadel links, in Haarnadel rechts. 300, hinter Barriere, rechts halten. Und rechts 3, öffnet sich, in links 4. Und 40, rechts 2, Barriere außen, Handbremse. Haarnadel links. Rechts 4, öffnet sich 5, in rechts 3, dann links 5, Haarnadel rechts, Handbremse. 40, links 5, in rechts 2, lang, nicht schneiden. In Haarnadel links und rechts 5, lang, dann Haarnadel links, Handbremse. Dann rechts 6, scharfe Kurve 4 und Haarnadel rechts. 40, Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, in Haarnadel links. Links halten, Abhang außen. Rechts 3, in rechts 5 und links 3, lang. Haarnadel rechts, Handbremse, dann links 3. Und rechts 4, in Haarnadel links. 40, rechts 3, scharfe Kurve 3. Dann rechts 4, lang. 300. Sprung. Rechts halten, links 4, sehr lang. 40. Haarnadel rechts und links 5, Ziel. Jetzt, los, los! 40, links 2, lang. Rechts 2, in links 3. 40, rechts 2. 40, links 2, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4. Rechts 5 und 200. Schikane links rechts, in links 3. Lang. 200. Rechts 3, in links 2. Und rechts 2, scharfe Kurve 3. 100. Rechts 2. 40. Fahrnadel links, Handbremse. Und rechts 2, Abhang außen. 300. Schikane links 6, nicht schneiden. 60. Rechts 3, hinter Pfosten. Dann Haarnadel links und Schikane rechts 6. Rechts 2. 40. Links 2. Und Haarnadel rechts, dann links 2, dann links 2. 100. Links 3, rechts 3, schneiden. Links 3, lang, Verengung. Haarnadel links, in Haarnadel rechts. 40. In rechts 3. 300. Bodenwelle. Dann Sprung. In links 2. 40. Rechts 4, lang und Sprung. Rechts 3, scharfe Kurve 4, lang und rechts 4. Links 4, in rechts 4, dann links 3. 60. Rechts 3, Steine innen. Dann links 2, Abhang außen. Nicht schneiden. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 2, öffnet sich. In rechts 4. 60. Links 3. Und rechts 2, schneiden. 40. Links 2, in rechts 3. 40. Rechts 2, in links 2. Und Sprung, hinter Baum. Links halten. Dann rechts 2, in Haarnadel links. Dann rechts 3 und links 2. Nicht schneiden. Rechts 4, hinter Baum. Auf Kuppe und Schikane links 6. Und links 5, geschafft. Jetzt, los, los! Rechts 4 und Haarnadel links, Handbremse. 40. Rechts 4, lang, Verengung. In links 6. 300. Und Sprung. Links 3, Bäume außen. Dann rechts 3, in links 3, Abhang außen. 40. Haarnadel rechts, Handbremse. In links 3 und rechts 2, rechts halten. 40. Haarnadel links. 60. Rechts 3, nicht schneiden. In links 3. 60. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links. 40. Haarnadel rechts. 60. Haarnadel links. Und rechts 6, in Haarnadel rechts. Anfang aus. Links 3, lang. Rechts 5. 40. Haarnadel links, Handbremse. In rechts 6 und links 5. Dann rechts 5, in links 5. Dann Haarnadel rechts. 60. Abzweigung links abbiegen. Handbremse. Rechts 4. Und 40, links 5. 200, links 2, hinter Baum, schneiden. 60, links 3, schneiden, in rechts 3. Rechts 2, nicht schneiden. Dann Haarnadel links, nicht schneiden. 40, rechts 2, schneiden. Links 3 und Schikane rechts links. Dann Haarnadel rechts. 80, links 2. 60, links 5, öffnet sich 6. 150. Links 2. Und 40, in Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 2. 60, rechts 3 und links 2, scharfe Kurve. Dann rechts 3, nicht schneiden, scharfe Kurve 3. 200, links halten, auf Kuppe. Rechts 3, nicht schneiden, in Schikane links rechts. 150. Sprung, dann rechts 5. Rechts 3 und Haarnadel links. 40. Links 2, schneiden. Dann Schikane rechts links. Und rechts 2, lang. Geschafft. Los. Rechts 3, in links 5 und rechts 5. Bodenwelle, dann links 2, in rechts 3 und links 2. Öffnet sich 3, lang. Links 2. Hinter Steinen, auf Kuppe, 40. Rechts 2, in links 3. Dann links 2, scharfe Kurve 2, öffnet sich. Und 40, links 2, schneiden. Rechts 3. Und links 3, Verengung, in links 2. Haarnadel rechts, Handbremse. Rechts 2, Abhang außen. Dann links 3. 80. Rechts 5, scharfe Kurve 4, schneiden. Dann rechts 4, in links 4. Rechts 4, Verengung, in links 3. Auf Kuppe und links 4, lang. Rechts 3, Bäume außen. 200, Bodenwelle, rechts halten. Links 3, schneiden. 40, Haarnadel links, in Haarnadel rechts. 150, auf Kuppe, hinter Barriere, rechts 4, in rechts 3. 60, links 3, schneiden, in rechts 3. Rechts 2, nicht schneiden. Dann Haarnadel links, nicht schneiden. 40. Rechts 2, schneiden. In links 3 und Schikane rechts links. Dann Haarnadel rechts. 80. Links 2. 60. Links 5. Öffnet sich 6. 150. Links 2. Und 40. In Haarnadel rechts. Handbremse. Dann links 2. 60. Rechts 3. In links 2. Scharfe Kurve. Dann rechts 3. Nicht schneiden. Scharfe Kurve 3. 200. Links halten. Auf Kuppe. Rechts 3. Nicht schneiden. In Schikane links 6. 150. Sprung. Dann rechts 5. In rechts 3 und Haarnadel links. 40. Links 2, schneiden. Dann Schikane rechts links. Und rechts 2, lang. Geschafft. Los. Rechts 4 und Haarnadel links, Handbremse. 40. Rechts 4, lang, Verengung. In links 6. 300. Und Sprung. Links 3, Bäume außen. Dann rechts 3, in links 3, Abhang außen. 40. Haarnadel rechts, Handbremse. In links 3 und rechts 2, rechts halten. 40. Haarnadel links. 60. Rechts 3, nicht schneiden. In links 3. 60. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links. 40. Haarnadel rechts. Alles klar? Und rechts 6, in Haarnadel rechts. Links 3, lang, scharfe Kurve, in Haarnadel rechts, linker Baum, Abhang außen. Links 3, lang. Rechts 5, 40, Haarnadel links, Handbremse. In rechts 6 und links 5. Dann rechts 5, in links 5. Dann Haarnadel rechts. 60. Abzweigung links abbiegen. Handbremse. Rechts 4. Und 40, links 5. 300. 80. Sprung, Haarnadel links, in Haarnadel rechts. 40. In rechts 3. 300. Bodenwelle. Dann Sprung, in links 2. 40. Rechts 4, lang und Sprung. Rechts 3, scharfe Kurve 4, lang und rechts 4. Links 4, in rechts 4, dann links 3. 60. Rechts 3, Steine innen. Dann links 2, Abhang außen, nicht schneiden. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 2, öffnet sich, in rechts 4. 60. Links 3. Und rechts 2, schneiden. 40. Links 2, in rechts 3. 40. Rechts 2, in links 2. Und Sprung, hinter Baum, rechts halten. Dann rechts 2, in Haarnadel links. Dann rechts 3 und links 2, nicht schneiden. Rechts 4, hinter Baum. Auf Kuppel und Schikane links weg. Und links 5, geschafft. Los. 40. Links 2, lang. Rechts 2, in links 3. 40. Rechts 2. 40. Links 2, in Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4. Rechts 5 und 200. Schikane links rechts, in links 3, lang. 200. Rechts 3, in links 2. Und rechts 2, scharfe Kurve 3. 100. Rechts 2. 40. Haarnadel links, Handbremse. Und rechts 2, Abhang außen. 300. Schikane links rechts, nicht schneiden. 60. Rechts 3, hinter Pfosten. Dann Haarnadel links und Schikane rechts links. Rechts 2. 40. Links 2. Und Haarnadel rechts, dann links 2, dann links 2. 100. Links 3, in rechts 3, schneiden. Links 3, hinter Baum, Abzweigung rechts abbiegen. Und 40, rechts 2, Barriere außen, Handbremse, Haarnadel links. Rechts 4, öffnet sich 5, in rechts 3, dann links 5, Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 5, in rechts 2, lang, nicht schneiden. In Haarnadel links und rechts 5, lang, dann Haarnadel links, Handbremse. Dann rechts 6, scharfe Kurve 4 und Haarnadel rechts. 40. Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, in Haarnadel links. Und links 3, lang. Parnadel rechts, Handbremse. Dann links 3. Und rechts 4, in Haarnadel links. 40. Rechts 3, scharfe Kurve 3. Dann rechts 4, lang. 300. Sprung. Rechts halten, links 4, sehr lang. 40. Haarnadel rechts und links 5, Ziel.